Nunella fragt, was ist momentan deine grösste Herausforderung? Boah, hey, es gibt eine bestimmte Sache, die mir wirklich schwerfällt aktuell. Und das ist so ein bisschen Zeitmanagement. Wir müssen verstehen, es läuft aktuell so viel. Ich habe mit YouTube angefangen, ich habe einen Podcast, ich mache Instagram, ich mache TikTok-Content, ich möchte anfangen zu streamen. Ich möchte einfach wirklich für euch einen mit Content durchgeben. Und ich habe wirklich grosse Ambitionen, was das angeht. Allgemein im Leben. Plus habe ich noch Gym, das ich balancen will, dann sollte ich noch richtig schlafen, dann habe ich noch den Job, den ich mache. Ich versuche aktuell, all diese Sachen zu jonglieren, und ich bin nur nicht an dem Punkt, wo ich es jonglieren kann, sondern es geht immer mal wieder ein Ball runter. Und das ist etwas, wo ich wirklich aktuell sehr hart daran arbeite, und für das braucht es einfach eine verdammte Disziplin. Und ich glaube, ich habe aktuell zu viel Ablenkung in meinem Leben. Mein Lösungsansatz ist, Ablenkung können zu eliminieren und wieder einer strikten Routine nachzugehen. Verstehst du, was ich meine? Ich glaube, viele von uns haben das Problem, dass sie sich Sachen vornehmen und nachher nicht machen können, weil sie einfach nie dazukommen. Aber die Frage ist ja, warum kommt man nicht dazu? Ist es eine falsche Prioritätensetzung? Schaffst du nicht richtig darauf ein? Was auch immer. Und ich möchte nicht der sein, der am Schluss sagt, shit, hätte ich doch. Und das ist so meine grösste Herausforderung aktuell. Das Ganze alles reibungslos unter einen Hut zu bringen. Aber hey, ich arbeite dran. Kein Mensch ist perfekt und jeder macht Fehler und jeder lernt aus seinen Fehlern. Und darum habe ich so Bock aktuell auf die Journey, aber das würde ich sagen, ist meine grösste Herausforderung. Was ist eure grösste Herausforderung aktuell? Schreibt es mal in die Kommentare.